Amok Orangeli baut sie auch. Das Kränli und Rita, die schaffen genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spaß. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Bob der Baumann Können wir's flicken? Bob der Baumann Sicher klar. Die Lisette, der Pipsi, der Kevin, der Lumpen schaffen all zusammen und manchmal tun's gumpen. Bob der Baumann Können wir's flicken? Bob der Baumann Sicher klar. Gut, Kollegen, fast fertig. Wir müssen nur noch den alten Verputz da abschlagen. Gut, Bob. Wie geht das? Grüezi, Bob der Baumann. Hoi Bob, da ist Rita. Ich gehe noch schnell ins Feld und helfe der anderen beim Fertigmachen. Ich tue den Telefonbeantworter rein. Gut, Rita, wir sehen uns dann später. Ciao. Also, Krähnli, wenn ich auf dem Gerüst bin, dann gibst du mir das Werkzeug. Ich weiss nicht recht. Ich glaube schon. Jetzt steige ich auf. Es ist so ein schöner Tag heute. Komm, Lisette, wir laufen. Komm jetzt, so bleiben wir fit. Du, Orangeli, ich weiss einen Witz. Wie findest du raus, dass ein Elefant in deinem Kühlschrank war? Keine Ahnung, Mucke. An was sieht man eigentlich, dass ein Elefant im Kühlschrank war? An den Fußabdrücken im Butter. Hey, Macke, hör auf schneidern. Das Orangeli muss nämlich noch mischen. Ich habe noch einen Witz erzählt. Wir haben keine Zeit für das. Wir sind einen Weg zu spät. Bald ist es dunkel. Oh, dann halt. Wir wollten es nur ein bisschen lustig haben. Gut, Krähnli, ich brauche jetzt Werkzeug. Oh. Du bist aber dann weit oben. Keine Angst, Krähnli. Du musst ja nicht hochklettern, du musst nur etwas hochkräneln. Ich kann wirklich nicht gern, wenn etwas so hoch oben ist. Also, es ist einfach unfair. Der Schuba schimpft die ganze Zeit mit mir. Das stimmt gar nicht. Bist nicht so ein Gewackli. Hey, Macke, jetzt hör endlich mal auf mit Schneidern. Hast du gesehen? Ich hab's ja gesagt. Oh, Mocke. Der Schuba will doch, dass wir fertig werden. Aha, dann soll er mal schauen, wie er das alles ohne mich schafft. Ja, Mocke! Oh nein! Mach weiter, Krähnli, es ist gut so. Oh, ich kann nicht anschauen. Noch ein bisschen mehr rauf, Krähnli. Und jetzt links. Oh. Noch ein bisschen über, Krähnli. Oh nein! Ich habe die Leiter nicht ans Gerüst angebunden. Oh je, Oh, was ist passiert? Was ist passiert? Du hast die Leiter umgeschmissen, Krähnli. Oh. Entschuldigung, Bob. Der Bob kommt nicht mehr vom Gerüst runter, Krähnli. Wir müssen ihm helfen. Es ist schon gut, Walzi. Krähnli, lüpft deinen Arm zu mir rauf. Dann heb ich mich dran und du kannst mich langsam gegen den Boden fahren. Oh, gut. Da durch geht's. Wo ist der Macke? Also, ich weiss nicht. Er ist gegangen. Gegangen. Warum? Er ist beleidigt, weil du auf ihm rumgehackt hast. Das ist doch nicht wahr. Ich kann nur wollen fertig Alle werden. miteinander. Wo ist denn der Mucke? Es ist unfair. Einfach unfair. Richtig fest unfair. So ist gut, Krähnli. Ich kann jetzt dann grad. Oh. Hab keine Angst, Krähnli. Es ist nur eine Fledermaus. Oh, ich kann das gar nicht gern. Gar nicht gern. Hilfe! Soll ich ihm hinten reinfahren? Lieber nicht, Walzi. Es ist schon dunkel. Ich lüte der Rita an. Aber das geht ja nicht. Das Telefon ist am Boden. Oh, wo bin ich da? Oh, hey, es ist dunkel. Das habe ich gar nicht gern. Moka? Macke! Also, ich lüte dem Bob an, vielleicht hat er den Moka gesehen. Da, di, da, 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 di, di, da, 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 di, da. Hey, Bob, dein Handy läutet. Oh je, oh je, oh je, meine. Er nimmt's nicht ab, Lisette. Jetzt müssen wir halt den Moka selber suchen. Komm, Schuba, Orangeli, du und Lisette, ihr passt auf, falls da der Mocken auftaucht. Alles klar, Rita. Ich habe keinen Schiss. Kein Schiss. Kein Schiss. Schaurig Schiss! Oh, wo bin ich? Oh. Kränli, was machst denn du da? Oh, ich weiß gar nicht, was machst denn du da? Hä? Ich weiß es eigentlich auch nicht. Es ist dunkel und ich will heim. Ich auch. Siehst du ihn irgendwo, Rita? Nein, leider nicht. Oh, warte mal. Ich sehe ein Kränli. Komisch. Ich habe gemeint, es sei beim Bob. Komm, fahr so schnell, wie es geht, Schuba. Da bist du ja, Mocke. Und das Kränli auch. Was macht ihr da? Und wo ist der Bob? Oh, der Bob ist nicht da. Er ist gefangen auf dem Glockenturm. Nein. Oh. Zeit zum Arbeiten. Oh je. Ich habe gemeint, ich sei daheim im Bett. Bob! Moment mal. Ja! Können wir retten? Sicher, klar! Ich weiss nicht recht. Also, Kränli, du fährst jetzt deine Leiter bis zum Bob an. Ja, so gut. Du musst sie einfach ganz gerade heben. Oh, ich kann nicht schauen. Du musst keinen Schiss haben, ich helfe dir. Also, es geht aufwärts, Kränli. Oh, also gut. Ein Stückchen rauf und nachher... Jetzt habe ich sie dann gerade. Gut gemacht, Kollegen. Und können wir jetzt heimgehen? Ja. Kommt! Es tut mir ganz fest leid, Bob. Weisst, es war nicht nur dein Fehler, Kränli. Wenn der Bob die Leiter am Gerüst angemacht Stimmt, Rita. Dann wäre das alles nicht passiert. Das nächste Mal mache ich es besser. Ja. Kommt jetzt. Wir gehen heim. Du, Schuba, Was ist, Mocke? tut mir leid, dass ich so ein Gewackli gsi bin. Schon gut, Möckli, mir tut's auch leid. Ich kann dich nicht ärgern. Ich weiss. Können wir wieder Freunde sein? Sicher, klar. Psst, die anderen schlafen. Gute Nacht, Schuba. Gute Nacht, Möckli. Schlaf gut.